In der Diskothek Sachs ist unterdessen Guido auf der Bühne und lässt wahrlich die Sau raus. Jeder Tanzmove ist einstudiert, nur Jessie kann mit der Choreografie von Guido nichts anfangen. Das ist ja kein Tanzen, das ist ja kein Sportheater, was der da aufführt. Das ist ja Bändisch. Ich bin der, der ich bin und versuche halt immer, authentisch zu sein. Und für mich ist eines wichtig, dass ich Stimmung mache und die Leute glücklich sind. Das ist für mich das Ohr und Ohr. Also wenn ich in eine Disco reingehe und so einen Auftritt habe, dann gebe ich immer 100%. Da ist immer alles da. Dann geht es bis um das bittere Airpresche. Hallo Leute, die Flasche. Es kommen jetzt zwei Mädels rauf. Ihr entscheidet, ob diese zwei Mädels richtig eskalieren. Nach kurzer Diskussion müssen ausgerechnet Jessie und Nathalie auf die Bühne. Als erstes Frauenwagen in zwei Ohr-Baden-Eure wünschen wird, wie sie heißen, die heute Vollgas eskalieren werden. Oho, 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 oho. Wie heißt du? Ich bin die Jasmine. Hallo Jasmine. Du bist die? Ich bin die Nathalie. Was seid ihr bereit für die Leute da draußen zu geben, um diese gute, heiße, geile, kalte Wodka-Tasche zu bekommen? Was seid ihr bereit für die Leute da draußen zu geben? Schau, beinlich. Der Tanze, warum ihr Kausperleuder? Was soll ich denn da oben tanzen? Mir ist sehr wichtig, dass die Leute mit der Stimmung mitgehen. Dass die Stimmung von den Leuten, die ich ihnen reflektiere, dass sie mir sie zurückgeben. Leute, gleich geht's los. Guido gibt alles. Und die Mädels, die sind irgendwie eingeschüchtert. Dass er so nah gekommen ist, das hat man Angst gemacht. Ich mag das nicht, wenn wer zu schnell auf einen zugeht. Hey, mehr Gas, oder Leute? Wollt ihr mehr Gas? Ja, der spielt schon, der kommt immer so näher hin. Zumindest immer so, geh weg, geh weg. Ich will nicht, dass du zu mir kommst. Na. Trotz nicht überzeugter Tanzeinlage von Jessie und Nathalie, gewinnen die beiden die Flasche Wodka. Sp steak, zu totalerich. Ich will nicht mehr, wenn das nicht glo süß.